Als ich schlief Es hängt in den Fäden der Spinnensommer, Tau noch am Mittag und ein Wolkenfallus, Sonnt sich fadenscheinig im Wind. Als er schlief, stand ich auf und ging. Mein Augentier ist heim im Haus des Wahns, Nur auf der Straße gibt es Schokolade und Vanille de Madagaskar an der Bar. Da schlief er und ich ging. Allein zu sein ist eine Sucht, Hockt als Staub im Herzen ein großes Versagen. Wenn ich bliebe, weckte grau die Luft, morbide, schlief er. Als ich aufstand und ging. Ausgesetzte Seele hält das Leben im Verlangen, Wie den Krämer Goldenes und Bangen. Grollende Wellen beruhigten mich, Kind, Als er schlief und ich ging. Mit Worten, die schäumen im Sonnenwind, Am Meer riecht es weiß und still, Spielt ein Schatten auf dem Sandkleid zerrinnt, Wie auch mir, als er schlief. Ein Flirren, ein Sinnenbar silbern im weiten, wärmenden Wind, Erhebt sich eine Barke überm Wasser des Waldes, Als er schlief und ich die Traumschichten fangen ging. Im endlichen Tag, niedergestreckt von drei weißen Kugeln der Harmonie, Schlief er, als ich mich erhob. Halten Worte wie Susiki Gesichter, Am Grashalm hängt, verträumt die Sonne, Brennt zarte Lügen ins Grün, Wenn er schläft und ich aufsteh' und geh'. Sinkt ein Licht ins Dunkel, legt sich hinein in Erde, So wie ich werde, Nähere Gras wie Barke im Waldwind. Wenn ich schlafen werde, Muss er aufstehen und gehen, Am Meer der Stürme Uran im Mond, Wach ich in Schmerzen auf der Wese Des Tages Wolkengesichte im Sinn, Als er schlief und verging.